Der Thomas Gottschalk hat schnelle Finger. In einem Interview mit dem Spiegel hat er gesagt: "Ich habe Frauen im Fernsehen rein dienstlich angefasst." Ja klar, hat ihn der Produzent dazu gezwungen, oder was? Haben sie im Studio neben einem Applausschild noch einen Zusatz gehabt, wo drauf steht: "Jetzt, Sexual Harassment, Thomas, jetzt, Grapschen, alles fürs Entertainment." "Ich habe Frauen im TV rein dienstlich angefasst." Der Einzige, der das darf sagen, ist der Kommissar bei Alarm für Cobra 11, wenn sie wieder mal im Frauenknast richtig getatscht hat. Das Interview ist aber noch weitergegangen. Hauptsächlich bachab. Zitat Gottschalk: "Ich hatte kein sexuelles Interesse an den Spice Girls. Außerdem haben die doch gesungen, 'If you want to be my lover'." Homie, come on. Die Songtexte sind im Fall keine Realität. Die haben das nicht für dich geschrieben, du fucking Boomer. Meinst du wirklich, der Bob Marley hat der Sheriff verschossen? Oder Katy Perry meint, du seist Feuerwerk? Nie im Leben. Hackt's? Bleib doch bei deiner Kinderwerbung. Dort belästigst du mit deiner Anwesenheit wenigstens keine Frauen, sondern höchstens ein Dude in einem Bärenkostüm. Das Schlimmste, was von deiner Werbung kann passieren kann, sind fette Kinder. Und die können wir irgendwie handeln, sofern wir einen Gabelstapel haben. Weil was wir sicher nicht mehr sehen wollen, ist,